Baby Shore. Schauspielerin Eva Longoria feiert in Weiß. Lange kann es nicht mehr dauern. Die depirate Huse Vives Darstellerin Eva Longoria, 43, und ihr Liebster Jos Antonio Basto mit akut N, 50, dürfen in Kürze ihr erstes gemeinsames Kind auf der Welt willkommen heißen. Während die schöne Baldmama noch mit dem berühmt-berüchtigten Schwangerglow glänzt, laufen die Geburtsvorbereitungen bereits auf Hochtouren. Letzten Samstag wollten die werdenden Eltern die Zeit zu zweit allerdings noch gebührend verabschieden. Sie schmissen eine Babyshow, die es in sich hatte. Ihr luxuriöses Zuhause in Los Angeles wurde dafür kurzerhand mit niedlichen Baby-Accessoires in Sonnengelb geschmückt. Neben Tüll und bunten Blumen gab es auch eine üppige Windeltorte für die Schönheit und ihren Gemahl. In ihrem langen, weißen Sommerkleid und mit lässigen Beachwavis legte die 43-Jährige bei schönstem Wetter einen echten Wow-Auftritt hin. Ihr kugelrunder Barbie-Bauch war dabei natürlich nicht zu übersehen. Unter den Gästen befanden sich neben der Familie und Freunden auch Stars und Sternchen wie Elizabeth Banks, 44, und Melanie Griffith, 60. Ihren Fans gewährte die brünette Beauty in ihrer Instagram-Story einen kleinen Einblick in die Sause und dankte ihren Gästen für die süßen Mitbringsel. Welchen Namen der kleine Spross bekommen soll, ist noch nicht bekannt. In einem Interview mit Startalkerin Ellen DeGeneres, 60, gestand die Schauspielerin mit mexikanischen Wurzeln erst vor kurzem, sie konnte sich einfach noch für keinen Namen entscheiden. Bisher nennen die werdenden Eltern ihr Kind deshalb einfach liebevoll Baby Basto mit akut N.